Zmitzt uf de Weid i de Nöchi vom Bauernhof chöme die siebe Fründ zur Erde aus. De Max, de Charlie, de Biber, de Tukan, s Äffli, de Koalabär und die Elefantendame. Sie sind erleichtert und froh, aber auch sehr müde und erschöpft. Ausser die Elefantendame. Kommt, steigt auf. Ich trage euch zum Bauernhof. Ja! Und so kommt ein lustiger Turm aus lauter glücklichen Tieren über die Weide zum Bauernhof zu marschieren. Der Rab ist der Erste, der es sieht. Was ist denn das? Sofort flattert er zu den Bauernhoftieren. Quack, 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 quack. Kommt go schauen. Ein komischer Turm kommt auf Besuch. Quack. Alle kommen schauen und vor Staunen fallen ihnen fast die Augen zum Kopf aus. Wo die beiden Geissli Rosa und Flöckli den Geissenpapa Charlie sehen, gumpen sie übermütig zu ihm und schlecken ihn grad ab. Und auch die Geissenmama Alina freut sich. Da bist du ja wieder. Ich hab dich und vor allem deinen Duft so vermisst. Mäh, mäh, mäh. Immer mehr und noch mehr Tiere kommen zu schnacken, zu fliegen, zu gumpen und zu kriechen. Und alle sind froh, dass der Charlie wieder da ist. Damit alle gut hören können, was der Charlie zu erzählen hat, grabt der Maulwurf Max eine runde Manege mitten auf die Weide. Der Biber baut zusammen mit den Elefantendamen eine Tribüne. Der Tukan und der Koalabär müssen im Huhn Octavia etwas helfen. Und was macht das Äffli? Etwas Gescheites oder vielleicht eher etwas Dummes? Das darf sich jedes von uns selber ausdenken. Und jetzt sitzen alle Tiere in der Arena und hören gespannt zu, was der Charlie und der Max alles zu erzählen haben. Eine richtig spannende Geschichte ist das. Sie erzählen, wie sie einen Tunnel rund um die Welt gegraben haben und so im Biber, im Tukan, im Äffli, im Koalabär und der Elefantendame begegnet sind. Am Schluss gibt's tosenden Applaus. Es wird trampelt, geflattert, geklatscht und patscht. Man hört ein begeistertes Grunzen, Meckern, Wiehern, Muhen. Und plötzlich wackelt zu ein Octavia in die Arena. Alle werden still. Die Octavia spreizt ihre Flügel und gackert. Inzwischen habe ich mein Ei gefunden. Das heisst, ich habe es noch gar nicht gelegt. Es erst später gemerkt. Entschuldigung, zum Glück ist die Freude und das Glück wieder da. Dank Charlie und seinen Freunden ist alles gut rausgekommen. Und ich habe dafür eine kleine Überraschung für euch. Da kommen der Tukan und der Koalabär mit feinen, süssen Zuckerwatten in die Arena. Spendiert vom Huhn Octavia. Schmeckt das jetzt gut? Gerade so wie in einem Zirkus. Dann gehen alle Tiere zufrieden und friedlich schlafen. Und am Himmel stehen der Mond und die Sterne.